Hey zusammen, willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute zeige ich euch ein einfaches Hula-Hoop-Anfänger-Workout. Das Workout ist für alle, die noch Schwierigkeiten oder gerade mit Hula-Hoop angefangen haben. Damit der Körper beim Sport 100% geben kann, muss er sich auf die Belastung einstellen. Das heißt, wir starten mit dem Warm-up. Das Aufwärmen gehört dazu, damit die Muskeln warm werden. Empfohlen wird ein Warm-up zwischen 10 und 15 Minuten. Es gibt verschiedene Übungen, zum Beispiel auf der Stelle marschieren. Das Marschieren kurbelt den Kreislauf an und ist ein guter Start. Man sollte zügig auf der Stelle gehen und die Arme mitschwingen. Je höher das Knie gehoben wird, desto anstrengender und herausfordernder wird es. Der nächste Schritt ist auf der Stelle marschieren und die Schultern kreisen lassen. Der Vorteil ist, dass man nach dem Aufwärmen belastbarer ist. Bänder und Sehnen sind elastischer. Zudem verbessert sich die Koordination von Nerven und Muskeln und die Reaktionsgeschwindigkeit steigt. Dann geht es weiter mit dem Side Step. Man geht nach rechts außen, dann nach links wieder in den Kreis. Man kann aber auch zuerst nach links gehen. Eigentlich ist es egal, in welche Richtung man zuerst geht. Zusätzlich kann man dann die Arme bewegen wie ein Schmetterling. Das kann man 45 Sekunden machen oder auch etwas länger, so wie man mag. Wenn man dann langsam zum Ende kommt, sollte man auf der Stelle entspannt laufen und ja, das Auslockern nicht vergessen. Jetzt kommt es darauf an, wie fit du schon bist. Ich würde sagen, man fängt mit 1 Minute an. Also 1 Minute sollte man den Reifen kreisen lassen. Erst mit der Schokoladenseite, also zum Beispiel rechts, und dann links herum, also jeweils 1 Minute. Man sollte die Übung so lange wiederholen, bis man die 1 Minute schafft. Ohne Pause, ohne dass der Reifen herunterfällt. Und wenn man dann soweit ist, erhöht man auf 3 Minuten. Also 3 Minuten den Reifen kreisend halten, ohne Pause und ohne dass der Reifen herunterfällt. Erst rechts und dann wieder links oder umgekehrt. Und dann, wenn man soweit ist, geht man auf 5 Minuten. Wenn ihr den Reifen gut halten könnt, nehmt ihr die Arme dazu, ihr geht einen Schritt weiter. Also ihr führt die Arme nach oben, dann wieder runter, hoch, runter, hoch, runter. Das macht ihr wirklich ein paar Minuten. Ich finde, es ist eine leichte Übung. Man darf nur nicht vergessen, dass man nebenbei hollern muss, weil manchmal konzentriert man sich zu sehr auf die Armbewegung. Anstrengender ist auf jeden Fall diese Übung. Hier streckt man den Arm zur Seite und macht kreisende Bewegungen und das mit dem ganzen Arm. Also ich finde, hier sollte man definitiv eine gute Koordination haben, aber es ist anstrengend. Es ist am Anfang mega anstrengend. Nach ein paar Minuten, ich sag's euch, hat man das Gefühl, dass der Arm abfällt. Wer sich traut, kann die ersten Schrittkombis wagen. Man geht zum Beispiel in die Hocke und kreist in der Position den Reifen ein paar Sekunden und kommt dann wieder hoch. Oder man macht mit dem rechten Fuß einen kleinen Ausfallschritt und lässt den Reifen dann für ein paar Sekunden kreisen. Danach sollte man den anderen Fuß nehmen oder man sollte das auch mit dem anderen Fuß machen. Eine weitere Möglichkeit ist, dass man mit dem Reifen geht, also sprich, man macht 2 Schritte nach vorne oder ja, man geht dann wieder zurück, zurück oder man macht 2 Schritte zur Seite. Hier sollte man wirklich darauf achten, dass die Bewegungen nicht zu hastig sind, weil sonst wird euch der Reifen sehr schnell herunterfallen. Übung macht den Meister. Zum Schluss sollte man sich dehnen, sehr, sehr wichtig, oder auch abkühlen oder auslaufen. Eine gute Dehnübung mit dem Reifen ist diese hier. Man braucht einen aufrechten Stand, Füße etwas mehr als schulterbreit aufstellen. Dann nimmt man den Reifen waagerecht über den Kopf. Nun geht man langsam mit dem gestreckten Oberkörper nach rechts, richtet sich wieder auf und geht dann langsam nach links. Diese Übung sollte man langsam, bewusst und kontrolliert ausüben. Und das 30 bis 45 Sekunden. Dehnen nach dem Sport senkt den Muskeltonus und beugt Muskelkater vor. Aber man sollte kaltes Dehnen auf jeden Fall vermeiden. Eine weitere mögliche Übung ist zum Beispiel, wenn man in den Reifen steigt und die Seiten mit
mit leicht angewinkelten Armen festhält. Also man braucht einen stabilen Stand, Füße etwas schulterbreit, Schultern ganz locker hängen lassen, also nicht verkrampfen und dann langsam mit dem Oberkörper weit nach rechts drehen. Fließend weiter nach links und dann wieder nach rechts. Den Reifen dabei schön waagerecht halten. Es ist nicht wichtig, dass man sich mit dem Reifen dehnt. Es ist wichtig, dass man sich überhaupt dehnt. Beim Auslaufen wird zum Beispiel die Herzfrequenz gesenkt und das Herz-Kreislauf-System kann sich wieder auf den Normalzustand einpendeln. Ich finde, am Anfang ist es wichtig, dass der Reifen oben bleibt, dass der Reifen sicher kreist oder dass man den Reifen sicher kreisen lassen kann. Mir fällt der Reifen zum Beispiel gar nicht herunter, egal ob ich 20 Minuten trainiere, 40 oder eine Stunde oder anderthalb. Ich habe die absolute Kontrolle über den Reifen und ich finde, die sollte man bekommen oder das sollte man üben. Das Workout hier ist ein guter Anfang. Ich wünsche euch viel Erfolg, viel Spaß dabei. Macht das Beste daraus. Abonnieren nicht vergessen. Bis bald.